so ihr süßen hasen es geht los ab in die schweiz tom ist auch da so wir haben voll getankt und jetzt geht's los nächster halt eine autobahn raststätte auf der wir black forest treffen irgendwie pornöser wie es eigentlich gemeint war außer tom ja muss kacken bis dann so die solocon hier ist das auto von jurassic park und von da aus gehen wir gleich in den innenbereich wo es lecker lecker essen gibt ja Ich habe 2,5 Jahre getrunkt und 2,5 Jahre getrunken und dann habe ich es noch ganz genauer gemacht. Ich habe 2,5 Jahre getrunken und 3,5 Jahre getrunken und dann haben wir es noch ganz gut gemacht. Vielen Dank. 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 So, Steff,